Sie gebrauchen Ihre Zungen, um zu betrügen. Das Gift von Schlangen kommt über Ihre Lippen. Ihre Münder sind voller Bitterkeit und Flüche. Und auf Ihrem Weg stürzen Sie die Welt in Elend und Unglück. Diese Teufel kennen keine Furcht vor Gott. Sie haben Herz und Verstand unserer politischen Führung an sich gerissen. Sie haben die Reichen und Mächtigen für sich eingespannt. Und uns haben Sie geblendet, damit wir die Wahrheit nicht sehen. Der Geist von uns Menschen ist korrumpiert. Warum wohl predigen wir Gier? Wollt Ihr es wissen? Außerhalb unserer Wahrnehmung lauern Kreaturen. Sie saugen uns aus. Wie eine Last legen Sie sich über uns von der Geburt bis zum Tod. Wir sind Ihr Eigentum. Wir gehören Ihnen. Sie besitzen uns, kontrollieren uns. Sie sind unsere Herren. Wacht auf! Sie sind mitten unter Euch. Überall! Du bist.